Das macht jetzt 22. Denk das. Über dem Regenbogen. Ja, was is denn los? Meine Meiserl. Ja, sag mal, wie schaut denn das aus? Sin mer im Paradies oder was? Oh Gott, den erwisch ich net. Dummert. Nein, den mag ich haben. Die oben da. Sehr fix. Scheiße. Ja, sieh, ha. Die einzige Großmutter da. Scheiße, 175 hätt ich braucht. Für den dritten. 24, wart einmal. Da wird der 25. Scheiße, einen brauch ich noch. Aber den krieg ich schon noch. Der Mister Mosquito. Wer? Scheiße. Künstlerpech. Ja, da is er. Mein Moskito. Ja, und? Da unten links. Da geht's her. Ja gut, muss ich ein bissel ballern, gell? Gehört auch mal dazu. Ja, so, mir heißt dieser grätliche Fliegen. Mann, ich war die Brandlfliege. Da is noch eine. War das alles? Ja, hört auf damit. Wie schaut's denn aus? Gibt's einen Bossfight? Könnte sein, oder? Irgendwann gibt's bestimmt einen. 198. A paar brauch i noch. 247. Scheiße. 53 brauch i noch. Mindestens, oder? Oh. Das wird aber rustikal. Oh, Bossfight. Ein Angry Bird oder wie? Scheiße. Da hat mich gleich mit zerbröselt. Es kann eventuell a bissel lästig werden, ha? Wenn du mich fragst. I mein, a Bossfight muss lästig sei. I mein, was ka Bossfight. Moment. Scheiße. Dieses depperte Viech. Aha. I muss die Bomben ansaugen. Ja, pass auf. Geht das? Und dann dem Vogel in die Schnauze werfen. Das hilft bestimmt. Oh, Alter, die Nummer zirkt. Ja, wie schaut denn aus? Nicht das. War schon mal nix. Moment, Nachschlag. Jawohl. Ja, das hat schon zerbröselt. Und 355 hab i zusammengebracht. Respekt. Ja, das is die Frage, haben wir alles erwischt? Schon, gell? Und die Medaille hab i. Jawohl.